Drosi und em Rolli sei preißische Busi möchten em und sein Vadern beim Ehrgeiz packe, dass se wieder gut werden miteinander. Aber die kommen dahinter und pflanzen die zwo. Sarah liegt en Gregor an und markiert das Kranksein. Und drum muss der Josef das Schauspielhaus sausen lassen und kochen. Dabei hat sie sich aber schön davongeschwindelt, damit dass se wieder zum Wahrsager gehen kann. Der zieht ihr so viel Tiritari aus der Taschen, dass er sich von der Tina 350 Euro zu Leihen nehmen muss. S Hummerl halt em Berli vier, dass er zweng mit ihrer redt. Aber wie er nachher über den neichesten Bullock und übers Bolzen anhebt, is ihrer eh net recht. Em Hubert sei preißische Tochter liegt die Alten an und kann auf die Weis en Tiritari außerpressen. Und von den kauft sie sich ein neumodisches Gsief. Aber das kommt auf. Em Gregor sei preißische Stieftochter geht nur einmal für ein Jahr lang nach England auf die Schul. Em Till taugt das gar net und drum macht er Schluss mit ihrer. Aber das nimmt er nachher wieder zurück. Es Hummerl lässt seine sämtlichen Bildeln vom Handy aber und auf en Rechner auf. Da findt se's nachher nimmer, aber die Kathi zeigt's ihrer. Die Rosi hat Boin, dass ihrer der Sascha ein recht ein schiachs Bildl fürs Schlafzimmer schenken möcht. Aber der kennt ihren Geschmack und schenkt ihrer eins, wo ihrer taugt. Es Hummerl haust jetzt für eine Zeit lang bei seinem Sohn an der Ostsee. Der Joschi will von die Weiber nix mehr wissen und möcht mit em Philipp spickern. Aber da bringt der auch grad die mit, die wo ihm davor auf der Straß halber über den Haufen gerennt hat.